Ja, willst du nicht zu mir kommen? Ah. Jetzt fühle ich mich aber allein gelassen von dir, du Böse, du. Habe ich denn nicht gern so etwas? Autsch. Schau da, stirb. Geil, wir sind schon fast unten. Genau richtig haben wir uns gebudelt. Also graben. So, und die Kohle nehmen wir nicht mit. Und jetzt wäre es geil, wenn wir das noch alles könnte mit Treppen machen. Das heisst, wir müssen ganz sicher da immer noch eine grösser machen. So. Und so, und so, und so, und so, und so, und so. Und ich denke, Dingsel die Bumsel, oder? Können wir nachher von die Heim mitnehmen. Ein bisschen Cola und ein bisschen Eisen. Und so können wir ein bisschen von die Heim mitnehmen. Müssen wir nicht alles da sammeln. Dann bleibt uns ein bisschen von der grossen Mühe erspart. Einmal alles einsammeln. Haben wir nicht. Ja, richtig. So. Und wieder angesetzt. Genau. Wieder ein Steak schieben. Da Vollgas. Und da Vollgas oben runter geseicht. Und jetzt müssen wir aber da noch einen Waypoint setzen, sonst finden wir da nicht mehr an. Waypoints. Add. Und zwar ein Orange, das ist gut. Und zwar Home 2 Tropicraft. Was schreibe ich? Krfatg. Craft. So. Okay. Off. Jetzt müssen wir das zweite und tun. Das haben wir jetzt. So. 700 Meter, ja. Super. Du? Reite? Aloha! Ja, Aloha. Sag ich auch. Schau da, willst du noch Idealit? Da darfst du noch Idealit haben. Hallo? Makani? Du, Güsselhaufen. Bitte. Junge! Bleib stehen, nicht, hä? Ja, bist ein Netter, muss ich also sagen. So richtig gastfreundlich. Zu dir komme ich wieder mal handeln. Es geht das überhaupt nicht ins Fall. Habe ich dann nicht gern so einen. Den kann ich dann gerade töten. Und einfach nicht, sonst sind wir da wieder verfeindet und das wollen wir ja auch nicht. Das Zeug immer mit diesen scheiß NPCs da. Keine IQ, keine Dinge IQ haben sie. Wie heisst es? Kommt's verhängt. Wo hat sie Spinne? Wo? Ich meine, oh, scheiße, ich weiß nicht mehr, wie es heißt. Egal. So ein Computer-IQ, ich hab's verhängt. Egal. Ist ja nicht überlebenswichtig. Oder schon? Nein, voll nicht. Dann schwadern wir da voll Gas durch den See durch. Wir sind leider ein bisschen zu spät für die Olympiade, die ist leider schon gewesen, sonst hätten wir dort auch noch teilnehmen können, da mit unseren Sprüngen, Sprint und Schwimmkünsten da gerade 5 Goldmedaillen holen. Staffette, Weitsprung, Hochsprung, Hochsprung vor allem. Sind wir sehr gut, ein Block können wir hoch, das ist rekordverdächtig. Ja, ist schon extrem, was man da heute fängt, alles da hochkommt. Ich glaube, irgendwie ein Hochsprung ist irgendwie bei dem anderen Rekord irgendwie 2,30 Meter irgendwie so in der Richtung. Das ist übel, wenn man da so denkt. Ist also nicht normal. Nein, ist echt krass. Und da 100 Meter in 9,5 Minuten, Sekunden. Ja, Minuten, hä? Das schafft mich vielleicht 9,5 Minuten für 100 Meter. Nein, voll nicht. Jedenfalls. Es ist schon easy krass, wie schnell das die Leute können säckeln, wenn du dir jetzt das so vorstellst. Aber ja, das ist ein anderes Thema. Ich wollte da noch ein bisschen Zeit schinden, bis wir endlich wieder zurück zu unserem Home gesäckelt sind. Weil so Strecken sind immer extrem langweilig. Ich kann verstehen, wenn ihr jetzt da vielleicht vorspult oder überhaupt das Video abstellt, aber nicht selber wissen, ob ihr euch das Geschisse, das ich da antönt oder nicht. Und sonst, egal, wir gehen jetzt da einfach weiter. Und nehmen jetzt da einfach keine Notiz von denen, die vielleicht nicht so hobbylos sind wie ich. Genau. So. Jetzt sind wir da wieder bei unserem geliebten Heim. Ja, die singt aber schön, die im Hintergrund da. So wollte ich also nicht können singen. Da haben wir eine riesige Bambufarm, die lassen wir aber, glaub ich, stehen, die brauchen wir nicht. Was wir brauchen, ist zuerst mal der und der. So. Den brauchen wir sicher. Und dann brauchen wir Eisen, ein Stack, lange glaub. Dann vielleicht 2 Diamanten für ein neues Schwert. Oder nein, Diamanten können wir eigentlich mitnehmen. Oder nein, die Hälfte. So einen komischen Dingselgebumsel. Wie heißt der jetzt da? Enchanting Table braucht, glaub ich, 1 Diamant, 4 Obsidian und das Buch. Ist das richtig? Ich weiß nicht. Oder nein, 2. Ah nein, 4 Obsidian, 2 Diamanten und das Buch, genau. Das heißt, wir gehen 4 Obsidian von unserem komischen Höhlenportal wieder abgrabbeln. Ah ja, was wir noch mit abladen, ist das komische. Happy Music! Ich hoffe, ihr hört es. Ja, wo sind wir eigentlich hängen geblieben? Was wollte ich sagen? Irgendetwas wollte ich verbrabbeln. Egal, ich habe es verhängt. Wie schon einiges. Der Mond geht wieder auf, das heißt, wir müssen wieder pennen. So ein Käse. Genau, Koppel können wir da lassen. Koppel haben wir genug im Berg rein. Brauchen wir nicht. Bambu. Bambu können wir ein Deck mitnehmen. Dass wir auch ja kein Ding verschwendet, kein Platz. Glas können wir eigentlich auch ein bisschen mitnehmen, damit wir nicht alles dort machen. Oder sollen wir... Von viel können wir da haben? Nein, wir könnten nicht. He? Ein Deck nehmen wir einfach mit. Dann nehmen wir da ein bisschen Palmwood. Nehmen wir ein bisschen mit. Mahagoni, Holz. Tannenholz brauchen wir nicht. Palmwood und Mahagoni. Das brauchen wir nicht. Dann da haben wir. Das können wir wieder abladen. Das auch und das auch gerade. Was brauchen wir nicht? Die gehen wir nachher auch abladen. Dann Kohle. Können wir eigentlich 2 Stacks mitnehmen. So. Eisen haben wir. Oh, die können wir auch 2 Stacks mitnehmen. Gold nicht. Diamant haben wir 5. Das langt für... Ah, nein, wir brauchen noch 4. Gut. Dann. Zirkon. Einfach mitnehmen. Nicht wirklich. Die Eisenspitzhacke können wir aber mitnehmen. Und was können wir noch mitnehmen? Da nichts mehr. Gross. Genau, wir können nachher noch ein bisschen Bambus und Busbaum können wir mitnehmen. Und Rüstung. Rüstungen können wir eigentlich dort tauschen. Kübel. Kübel können wir aber sicher brauchen für eine Farm. Und ein Fishing Net können wir auch immer brauchen. Ah, das können wir eigentlich dort machen, das ist nicht so schwierig. Scales brauchen wir nicht. Da brauchen wir eigentlich auch nichts. Und da höchstens Junk O-Head. Wieso habe ich jetzt da nur noch ein Diamant? Das geht überhaupt nicht. 4 brauchen wir. Eine Schallplatte. Nochmals eine Schallplatte. 64 Knöchel können wir auch brauchen. Nein, doch, nehmen wir mal mit. Kann ich wissen. Gut. Gut. Ja, gut. Dann gehen wir dort unten noch schnell unser Obsidian-Portal, das völlig in die Hosen ist, abgrabbeln, also vier. Damit wir auch da so ein komisches Enchanting Table können machen, ohne dass wir so ein riesiges Ding müssen veranstalten. Also, ich meine Obsidian-Suche. Obwohl, wir können ja eigentlich auch. Nein, egal, wir nehmen jetzt einfach da vier mit.